Bedingungslose Liebe. Es gibt eine Liebe, die den Verlust nicht fürchtet, da sie um das Einssein weiß. Es gibt eine Liebe, die Zeit nicht fürchtet, weil ihr Geschmack die Ewigkeit ist. Es gibt eine Liebe, die Schmerz nicht kennt, da sie aus der Freude geboren ist. Es gibt eine Liebe, die an nichts gebunden ist. Ihre einzige Bindung ist die Freiheit. Es gibt eine Liebe, die keiner Erklärung bedarf, weil sie jenseits von Fragen ist. Es gibt eine Liebe jenseits von Unsicherheit und Scham. Ihre Essenz ist Nacktheit und Unschuld, nicht hinterfragt und bewertet. Es gibt eine Liebe, die nicht nur dem Geliebten gehört. Es ist die Liebe für das Leben selbst, für alles, was ist. Es ist die Liebe des Schöpfers für sich selbst in der Schöpfung. Sie kennt keinen Zweifel, denn ihr So-Sein ist überwältigend. Wenn diese Liebe dich berührt, fragst du nicht länger nach Dauer, da du die Ewigkeit im Moment erfährst. Du suchst keine Antworten, denn die Antwort ist ewig sie selbst. Du brauchst keine Garantie mehr im Außen. Die Garantie liegt in dir selbst, indem du lebst, indem du bewusst bist, eins bist und dich in deiner Essenz erfährst. Du gibst freiwillig Bedingungen ab, Bilder und Konzepte. Es braucht nicht einmal Mut dazu. Ein Fisch braucht keinen Mut, ins Wasser zu springen. Es ist sein Platz, seine Heimat. Du brauchst nicht zu sagen, ich will. Dies ist kein Platz für Bedürfnisse jeglicher Art. Nur Annehmen der Größe des Mysteriums. Annehmen ist alles. Sei nicht ängstlich, kleiner Fisch, das Meer ruft dich. Folge dem Ruf und Wind und Wellen tragen dich heim.